Bomba. Aha. Schun lang nimmer grillt. Aha. Überall Spinnweben. Und die müssen wir jetzt beseitigen. Ja, die Outdoor-Küche ist wieder sauber. Auch die müssen hier und da mal wieder gepflegt werden wie e richtige Küch, weil sonst lebt man nur in schmuddeligen. Und ich sag, jetzt ist wieder picobello sauber, von Spinnweben befreit, alles picobello gewischt. Und dann können wir wieder das nächste Grillvergnügen starten oder kochen. Ich hab alles drin, ich hab en Gaskocher, Raketenofen, Dutch-Ofen, wir haben alles da, was man so braucht. Und Die muss halt genauso gepflegt werden. Und jetzt ist wieder picobello sauber, man kann schon wieder vom Tisch essen. Einfach lecker. Und so muss sei. Also mit diesem Sinne, das war's wieder. Outdoor-Küchen brauchen genauso ihre Pflege wie eine richtige Küche. Fakt. Das ist so. Das schaut wieder richtig geil aus. Es kann sein, dass ich noch irgendeine Spinn wem find oder was, dann tun wir es halt weggheern. Aber wichtig ist, sauber ist.